Salut miteinander, heute Sauber war der Präsident von Caritas Alsace kennenlernen. Der Jean-Marie Schiffli, denn er beantwortet unsere Fragen. Zuerst reden wir von ganz spezifischen Häusern. Das erste Sonnenhaus ist hier in Coswiller vor 10 Jahren gebaut worden und seitdem werden immer mehr so Häuser gefragt. Das werden sie. Seit 4 Jahren lebt Agnès Krenker mit ihrem Mann in Saint-Dié-des-Vosges. Für ihre Rente haben sie ein grosses Haus gebaut von 120 Quadratmetern mit einer einzigartigen Form, c'est un Sonnenhaus. On était très enthousiaste par cette simplicité de conception et cette façon d'utiliser le soleil dans son entièreté, c'est-à-dire dans son cheminement sur une année et non pas juste sur une journée. Tout ça, ces principes-là et les matériaux, tout ça, c'est une simplicité voilà, qui nous a beaucoup plu. Im Winter scheint die Sonne rein und wärmt das ganze Haus. Im Sommer ist der Sonnenstand anders, sonst bleibt also kühl. Das Konzept des Sonnenhauses ist, so viel wie möglich ökologisch zu sein, indem man fast keine Energie braucht. Je suis très fière de vous présenter ma réserve de bois pour tout l'hiver 2020-2021. Et il en restera. Et c'était cette grande question. Est-ce qu'un tel investissement va effectivement faire ses preuves? Et est-ce qu'on aura des économies d'énergie, non seulement en chauffage, mais aussi en électricité? Eh bien oui, effectivement, on le constate. Im Durchschnitt verbraucht das Ehepaar 40% weniger Strom als ein klassisches Haus. Doch wenn man in so einem Haus leben will, muss man auch parat sein, sich an die Sonne anpassen. Pour être honnête, c'est la maison qui vous apprivoise. Il faut une certaine souplesse quand même. C'est-à-dire que moi qui aime beaucoup lire à cet endroit-là, parce que j'ai en plus le paysage en face, et ben, quand vraiment le soleil rentre ici, et souvent en hiver il est très présent, et bien à ce moment-là, je me déplace et je vais plutôt aller lire dans une des pièces du fond. Hinter dem Konzept vom Sonnenhaus steckt der Eric Vasser. Vor 10 Jahren hat er das ganz erste Haus bei ihm in Coswiller gebaut. Seitdem hat er ein paar Projekte auf die Beine gebracht, in Frankreich, aber auch in der Schweiz und im Deutschen. Zurzeit plant er Ferienhäuser in Aix-les-Bains. Das Wichtige war, dass wir richtig das Bewusstsein entgegen zu der Natur mit der Architektur, dass man das richtig in den Vordergrund bringt. Das war richtig schön. Dann sagen wir, mit was wir im Moment mit erleben, sind wir genau, dass wir neue Produkte, neue Projekte, neue Geschichten schreiben müssen. Und die Architektur ist noch immer der Ausdruck vom Lebenslauf. Und was wir dann mit der Natur verbinden können, das war doch das Schönste. Sein Häuserbauer, der Rémi Mamosser, kommt heute als Kunde für seine neue Firma. Der erste Teil von der Fabrik wie ein Büroeinkommen auf 2 Stück. Und hinter dran. Wenn ich mir vorstelle, eine Fabrik von 150 Meter lang, voll im Süden, wie wir das ganze Jahr voll Belichtung haben, aber auch im Winter die Heizung haben, wie reingeht, durch alles zu wärmen. Und im Sommer haben wir kein Kühlungsproblem. Weil, wie man immer sagt, die Kühlung kostet mehr im Gebäude als Heizen. Das Prinzip des Sonnenhaus kann sich also an alle Sorten Gebäude anpassen. In Ostwald hat Annelies Michaud entschieden, eine Unterkunft zu bauen, gerade neben ihrem Haus. So, jetzt sind wir im ersten Floor, wie die Küche ist. Du hast alles inbegriffen, natürlich für Kochen, für 2 Personen. Und da haben wir den Salon. Wenn man da sitzt, was ich sehr angenehm finde, ist, dass man den Garten sieht. Das kleine Haus steht seit Ende letzten Jahr. Annelies Michaud möchte es vermieten. Bis jetzt hat sie kaum Gelegenheit gehabt. Also genießt sie volles Leben im Sonnenhaus und schläft regelmäßig drinnen. Nachts, wenn ich lese, sieht man den Himmel und Sterne. Und am Morgen sehe ich den Nussbaum. Und das ist wirklich etwas wunderbar für mich. Keine Minute habe ich regretté, der Ilium gebaut zu haben. Niemals. Immer wenn ich heimkomme und ich sehe, für mich ist es fast ein Personage. Das Leben von seinen Mitmenschen ist für ihn schon immer wichtig gewesen. Platz am Jean-Marie Schiffli in unserem Fracho de Fraiche.
Ich heiße Jean-Marie Schiffli, ich bin Diakon und bin der Präsident von Caritas Alsace. Das heißt, ich bin ein Freiwilliger sowie 2000 andere Leute im ganzen Elsass. Von wo kommst du? Ich bin ein Steckeles. Ich bin in Straßburg aufgewachsen. Wo bist du daheim? Im schönsten Dorf vom ganzen Elsass, auf der ganzen Welt, Scharbergen. Bist du frech oder frech? Ich bin frech, aber auf der Seite von meiner Mama bin ich frech. Ja. Warum tust du dich so einsetzen? Das Leben der Menschen ist mir immer am Herzen gewachsen. Oh, wie Und schön. mein Glaube in Gott hat mit dem auch viel zu tun. Ist Elsassisch bombisch? Ja, ja, sonst wird man nicht da. Wie flirst du auf Elsassisch? Ich schwöre nicht, Nie? fast nicht. Ah, voilà. Gewürz oder Riesling? Beide. Wenn der Wein gut ist, kann man alles trinken. Süß oder süß? Beide, ich habe alles gern. Ja, das gefällt mir. Was willst du im Elsass ändern? Unsere Umwelt, sie ist schon heutzutage so viel verschmutzt. Und ein bisschen weniger Autostraßen wäre doch schön. Leider bauen wir noch.